schaut mal hier leute ein weintrauben pflaumenbaum da war weintraum und daneben sind pflaumen da auch dasselbe und hier sieht man es auch mal ganz deutlich von einem baum pflaumen und weintrauben und das ist der baum der ist so ineinander gewachsen dass einfach beides wächst hier pflaumen weintrauben von einem baum und als bonus gibt es hier noch braunbeeren und feigen ist das nicht geil guck mal hier guck mal hier